Und hier ein Schild an der Wand Placa de España, was auch auf Katalanisch bedeutet, Placa de España auf Spanisch. Und das ist überall in Barcelona so, nicht überall, aber oftmals so, dass die katalanischen Straßenamen befestigt sind an den Wänden und auf den Schildern. Und zum Glück weiß Google Maps das, aber trotzdem ist das manchmal ein bisschen schwierig, dann die richtige Straße zu finden, wenn man irgendwie die Schreibweise nicht so richtig hat. Und ja gut, da muss man ein bisschen herumprobieren dann. Also ein bisschen mühsamer ist das in diesen mehrsprachigen Städten als in Madrid zum Beispiel. Da ist es natürlich einfacher.